So, da gibt's jede Menge Goodies. Ich lobe mal. Seemannlieder. Die steh ich nit. Ich steh uff Schlager. Ja, ich sag emol. Ich brauch do Öl. Mit Gekröl. Und? Leerer Öltank. Toll. Bringt mer nix. Öltank. Den müsst mer do vorn befüllen, hä? Komm mit, du. Geht das? So passt er. Und wir haben Öl. Wieso denn? Geht was? So, da schwingen wir jetzt nach unten. Wie der Tarzan persönlich. So, sag mal her, geht weg. Diese Seichenschwester. Da werden se e bissel lästig, ja, die Weiner. Alter, kann ich doch das Öl vor die Schnauz werfen. Ja, bumm. Fliegen frei Haus. Völlig unverbindlich. Und da haben wir meine Ausrüstung. Jawohl. Jawohl, das. Erledigt. Hoffentlich wird er nicht. Wenn einer schleicht, dann bin ich das. Pass auf, die Rune, die war draußen. Das heißt, jetzt muss ich wieder nach oben, oder? Toll, die Schnauze gefunden. Vielleicht sollt ich lieber die Trepp nehmen. Is gesünder. Also, wart einmal. Geht ja viel einfacher schon. Und dann komm ich genau bei der Rune raus. Das lob ich mir. Da sind sie wieder. Wahrscheinlich werden die gleich bekotzen. So, und jetzt muss ich zum Hauptquartier von Daud. Der legendäre Attentäter. Oh, nemm ich doch. Sie kamen und kotzten. Wie die Weltmeister. Verschlossen. Toll. So, da wore mer do widder. Aber die kenne mer gern haben. Dem geben mer. Geht das? Ja, wenn nicht doch. Verstehe. Ein Krieche. Der kriecht gern. Warnung des Aufsehers. Scheinbar hat do schun jemand aufgeräumt. Und das vor mir. Aber hallo, wo sin die gewese? Ja. Artefakt do hinten. Und Runen? Ohne. So, jetzt krieg ich en Haufe Granaten. Heute meist nix gut. Wahrscheinlich wird's ja rund gehen. Ach so, was haben wir? Ja, geht doch drum, hä? So, nix mehr, gell? Depp. Der Daud. 5000 Münzen. Viel is er nicht wert. Pass auf, das Artefakt. Brauch ich das? Eigentlich nicht, oder? Aber die Allen in Aspik, die brauch ich. Für meinen Hunger. Okay, Freunde, ich würd mal sagen, wir schauen da rein. Ins Hauptquartier von Daud. Gut, schauen wir nicht rein. Jetzt brauch ich jetzt mit dem Bahnhofschlüssel. Ich hab nicht. So, ich würd mal sagen, das war der Attentäter. Den berühmt-berüchtigten Abflug gemacht. War die Rolle rückwärts. Das war der Schlüssel. Passt ja doch. Hätt ich gemeint, ich muss wieder Ehrenrunden drehen. Meister Daud. Verbrennungsverbesserung. Okay, Männer. Central Rushoar. Das Gebiet von Daud und seiner Attentäterbande. Die Buben werden wir schon aufmischen. Wahrscheinlich wird da von Attentätern wimmeln. Kann ein bissel hässlich werden. Hey, das war schon der erste. Okay. Hoppe. Ab damit. Durch die Rippen, Baby. Au, mehr. So. Alter. Deppen von allen Seiten. Hab ich da gedroschen. Moment, Buam. Komm zurück. Mein Comeback. Vielleicht aber nicht. Moment. Neues Comeback. Hier bin ich doch. Freunde, wir schlachten. Wie der Schlachtermeister persönlich. Ja, Mann, was sagst denn? Nix mehr, gell? Der hat ja nix mehr sagen. Pass auf, wir waren hier bei der Rune. Da drunt. Hände in die Suppen. Warte mal, wo ist die? Die war da drin. Aber wie kommen wir da rein? Scheiße. Wobei, in dem Hauptquartier, kann das sein? Unten war der Artefakt. Drauf geschissen. Galoppieren wir durch. So, etwas Mana. Marthas Tagebuch. Ja gut, die Schauermärchen von Martha, die interessieren mich gar nicht. Wir sollten nämlich zu Meister Daud. Da muss ich grad ein bisschen auf der Hut sein. Aber hallo. Der Herr Attentäter. Wo ist er denn? Hat er mich entdeckt? Der war doch, wo war er denn? Da drum? Wo ist er? Come on, weg damit. Dort hab ich gehaut, den Volldeppen. Pass auf, dann schauen wir mal da rein. Ins Hauptquartier. Du bist für den Einsatz gerüstet. Ich habe da was. Dauds Schlüssel erforderlich. Ich muss zum Tor mit. besitzt den Schlüssel zum Tunnel und will nicht gestört werden. Deswegen korrekt, unser Gefangener. Der Leibwächter, der bei der Kaiser... Wo spricht denn? So, wir müssen jetzt das Hauptquartier von Daud infiltrieren und ihn finden. Ja, viel Erfolg bei deinem Auftrag, sobald du die Freigabe hast. Hey, Bruder. So schmeckt die Musik. So, gib Beidel her. Geh weg. Weg das. Und die Goodies. Betäubungsbolzen, jawohl. Schreibtisch. Ja, wer braucht en Key? En komischer Schreibtisch. Für diese Aufgabe bleiben Sie ungesehen. Bleiben Sie im Schatten und... Und ich sag mal, da muss ich aufspeichern. Durchqueren Sie den Raum, ohne Aufsehen zu erregen. Das hat er nicht gesehen. Was sagt er? Muss aufs Klo. Hallo Bruder, wo is er? Wo is er? Der Lümmel. Ich hab ihn schon gehört. Ja, ich merk schon. Die sind ein bissel besser im Fechten. So, wir tickern jetzt da in das Fenster. Feinde haben wir keine, ja? Ich brauche Bolzen, brauch ich keine mehr.